Wenn ihr denkt, dass kleine Gasgrills keine Leistung haben, um Steak zu grillen, dann habt ihr den noch nicht gesehen. Den Broil King Porter Chef 390. Ein Dreibrenner und vor allem der vollwertigste Campinggrill, denn so kann man ihn noch bezeichnen, den ich aber auch perfekt als Balkongrill verwenden kann. Und der macht bereits eine Leistung von ca. 400 Grad Celsius auf dieser Grillfläche, die für einen Campinggrill mehr als ausreichend ist. Selbst für indirekte Bereiche, selbst für die besten Steaks. Damit könnt ihr richtig gut grillen und das für gerade mal 399 Euro.